Mit der nächsten Übersetzungsübung blicken wir nach Schweden. Ich dachte, es wäre lustig, sich mal einen Text von ABBA näher anzuschauen. Nun ist es so, dass, und das ist mein Empfinden, ABBA-Texte manchmal recht furchtbar anmuten, gerade wenn sie versuchen, wahnsinnig global und historisch zu wirken. Ein bedenkliches Beispiel wäre sicher Fernando. Doch die Texte von ABBA werden umso besser, je mehr sie auf eine persönliche und intime Ebene gehen. Da wird Björn plötzlich zu einem legitimen Chronist der Ereignisse um ihn herum und damit zu einem Dichter, der die Alltagsgefühle einer Gesellschaft festhält. Ich fand es an dieser Stelle nun interessant, mal ausnahmsweise zwei Songs zu nehmen, weil sie dasselbe Thema behandeln. Ihre Perspektive aber ist komplett entgegengesetzt. Da ist zuerst Hey Hey Helen von ihrem eponymen Album aus dem Jahr 1975. Und dann natürlich der Superhit The Winner Takes It All von ihrem vorletzten Album Super Trooper aus dem Jahr 1980. Beide Lieder handeln von Trennung, vom Ende einer Beziehung. Doch Hey Hey Helen ist ein Außenblick auf eine alleinerziehende Frau, die nun schauen muss, wie sie emotional, aber auch materiell weiterkommt. Und die Verse nehmen in ihrer anonymen Perspektive stellenweise fast schon höhnische Untertöne an, beinahe als würde man sagen: Bist du sicher, dass du es allein schaffst? Wäre es nicht besser gewesen, dich etwas zu fügen? Das Lied ist also durchaus recht antifeministisch. Der andere, viel bekanntere Song schildert ähnliche Vorgänge, doch diesmal direkt von der stark emotionalen Warte der verlassenen oder geschiedenen Frau. Und das funktioniert 100-mal besser. Hier ist also der Vergleich. Zuerst also Hey Hey Helen. So, jetzt bist du also frei. Ist es so, wie du es gewollt hast? Der Preis, den du bezahlt hast, um die Frau von heute zu sein? Ist der Schmerz es wert, zu sehen, wenn die Kinder heulen? Tut es weh, wenn sie nach dem Papa fragen? So, jetzt bist du also frei und langsam fertig mit der Vergangenheit. Macht es dich traurig, wenn du an das Leben denkst, das du einst hattest? Aber so ist es recht, du musstest es darauf ankommen lassen und um deine Freiheit kämpfen. Hey, hey, Helen, du lebst nun alleine. Schaffst du es alleine? Was ist mit dir los? Weißt du nicht, was du tun sollst? Das weißt du doch. Ein eher ungewöhnlicher Text, der nach schäbigen Wohnungen und hartem Alltag klingt, aber auch ein wenig in seiner Aussagekraft unentschieden ist, nicht wahr? Der Gedanke drängt sich auf, dass für Björn damals lebensverändernde Trennungen und Scheidungen noch ein abstraktes Konzept waren, mit dem er nicht so viel persönliche Erfahrung hatte. Das ist ganz anders bei der nächsten Lyrik, die inmitten von zwei zerfallenden Ehen entstanden ist. Dieser Text ist viel reifer und verzichtet auf die leicht suffisanten Untertöne. The Winner Takes It All ist reines Gefühl und ein gutes Beispiel dafür, weshalb Rock- und Popmusik für 40 Jahre ganze Menschenscharen in ihren Bann ziehen konnte. Denn ich bin sicher, eine Menge Frauen können auf diesen Text blicken und sagen, das ist exakt, wie ich mich gefühlt habe. Der Gewinner nimmt alles. Ich möchte nicht mehr reden über all das, was wir durchgemacht haben. Und obwohl es mir weh tut, ist es nun Geschichte. Ich habe all meine Karten ausgespielt und du schließlich auch. Was mehr gibt es noch zu sagen? Welche Asse können wir noch aus dem Ärmel ziehen? Der Gewinner kriegt alles, der Verlierer steht nur klein, abseits des Sieges, und das ist ihr Los. Ich hatte in deinen Armen gelegen und geglaubt, dorthin zu gehören. Ich dachte, es machte Sinn, mir einen Schutzwall zu bauen, mir ein Heim zu bauen. Ich dachte, dort könnte ich stark sein. Aber ich war nur eine Irre, die sich an die Regeln hielt. Die Götter mögen würfeln mit Absichten kalt wie Eis, während unten jemand den verliert, der ihm am liebsten ist. Und der Gewinner nimmt alles. Der Verlierer soll nur fallen. Es ist so einfach, so klar. Warum sollte ich mich beklagen? Doch sag mir eins, küsst sie so, wie ich dich geküsst habe? Fühlt es sich genauso an, wenn sie jetzt deinen Namen ruft? Denn irgendwo tief im Inneren musst du wissen, wie ich dich vermisse. Aber was kann ich sagen? Regeln werden befolgt. Die Gerichte werden entscheiden und Frauen wie ich müssen durchhalten, wie Zuschauer einer Vorstellung, immer in zweiter Reihe.
Und das Spiel geht weiter, Liebhaber oder Freund, etwas Großes oder Klein, und der Gewinner kriegt alles. Und wir müssen darüber nicht reden, wenn es dich so traurig macht. Ich kann's schon verstehen. Du bist hier, um mir die Hand zu schütteln. Es tut mir leid, was du dich mies dabei fühlst, weil du mich so angespannt siehst, so ohne Selbstbewusstsein. Aber so ist das halt. Die Gewinner nehmen alles und die Verlierer sollen fallen. Hey, nicht schlecht, Björn. Ich meine, wenn man ein Lied über eine Scheidung schreiben will, dann ist das hier, wie der Text dazu klingen sollte. Daumen hoch für Björn Ulvaeus.